Hey Dudes, ich bin der Martin und ich heiße euch ganz herzlich willkommen auf meinem YouTube-Channel. Doch was genau kann man denn da überhaupt finden? Also, es gibt Let's Plays von jensten Games. Skate 3 Passage. Marco Streller Superstar. Slenderman. Smoking Simulator. Eigentlich heisst es ja Slender, ist mir übrigens letztens aufgefallen. Fluchwörter. Fuck, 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 ah, fick! Kunst und Adel. Angst. Nein, wieso, Mann? Spannende Frisuren. Hey, hey, hey! What? Sexy Flirt-Tipps. Hey! Wow, tschüss! Oh, kommst du zu mir? Ding, ding, dong. Unkontrollierte Wutausbrüche. Was? Alter, was ist das eigentlich, Mann? Was ist das für ein Bullshit? Geht's doch nicht! Ah! Aber auch Erfolgserlebnis. Wuhu, Level geschafft. Und jetzt schafft es. 2-0. Juhu! Yes! Und go! Freundlichkeiten meinerseits. Ja, das hast du davon! Rodriguez, du Vollkrüppel! Du hast nicht mal ein Gesicht! Ich schaff dir gar nicht! Weißt du, mir scheisst der Chef zusammen, weil ich Zeug mache. Sprachliche Besonderheiten. Was gibt's Besseres, wie zum das Jubiläum feiern, wie eigentlich zum Schauen, wie man sich gefühlt hat, wo man geraucht hat? Und natürlich der komplette Wahnsinn, der in meinem Kopf entsteht. Ah, das ist meine neueste Kreation, das nennt sich der Zahnarzt. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the Kurz gesagt, wir zocken zusammen Games und machen es euch. Das Tollste daran ist, ihr könnt auch aktiv dabei werden. Ich freue mich über jeden Kommentar, über jeden Like und selbstverständlich auch über jeden einzelnen Subscriber. Wegen dem klicke ich jetzt dort unten auf Abonnieren und bleib auf dem Laufenden, was hier passiert. Los!